Ihr glaubt es vielleicht nicht, aber überall um uns herum gibt es Magie. Manchmal mag sie schwer zu finden sein. Hast du deinen Müll mit in der Schule? Aber manchmal findet die Magie uns. Niedlich! Onkel Casey ist so süß! Und so rot! Wie groß wird er? Das kommt drauf an, ist wahr? Und worauf? Darauf wie lieb du ihn hast. Ich wünschte du wärst groß und stark. Und niemand könnte uns je wehtun. Clifford? Onkel Casey! Oh nein, wer kommt zu spät zu tun? Wegen dem Hund! Clifford, sei ein Bruder Junge und lass los! Gesundheit! Sollten wir ihn nicht verstecken oder so? Wir sind in New York. Der fällt gar nicht auf. Der ist, äh... Das ist ein gewaltiger... Puh! Dann wollen wir dich mal wiegen, Kumpel! Woah! Ich schreib einfach schwer rein. Was, wenn du jemanden findest, der dir das Gefühl gibt, alles zu können? Clifford, nein, mach Sitz! Oh nein! Clifford! Nein, nein, nein! Böses Hundchen! Dieser Hund macht mich fertig. Clifford! Der große rote Hund! Sie mal sich spielen! Das sieht man auch nicht jeden Tag. Ich geb' ihm mal was zu fressen. Ein List, nur ein Kino. K Нав den... K 0 ... K 0 ... K 1 ...